Berlin, Berlin, ich liebe dir, Berlin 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 Berlin, ich sterb dir Berlin Berlin Flo war halt cool und er war hübsch und war so ein junger Punker, der cool an der U-Bahn stand. Man konnte Spaß haben mit Flo, man konnte Scheiße machen mit Flo. Also Flo hatte auch immer eine Party und mit jemandem wie Flo gingen einfach immer irgendwelche Türen auf. Fast 30 Jahre später frage ich mich, warum wir die Zeichen damals nicht gesehen haben. arnos